Habedere! Ja, ich hab e coole kleine Ankündigung an euch. Und zwar ab morgen, ich glaub ab 18 Uhr sowas, kommen 10 Tage lang in Folge unveröffentlichte Musikvideos. Das sind Videos und Lieder, die wo im Prozess, wo sie entstanden sind, im Entstehungsprozess, beim Aufnehmen, beim Anfangen, vielleicht mit Videos dazu zum Probieren, abbrochen worden sind, weil man vielleicht ein besseres Lied entdeckt hat, weil vielleicht ein Lied nicht das worden ist, was man wollt, weil man Projekte abbrochen hat. Aber es sind alles Projekte, die wo so weit entwickelt sind, dass man's fertig machen hat können, so dass man jetzt teilweise fast komplett fertige Musikvideos hat. Teilweise welche, die wo sehr stückelhaft zusammengesetzt sind aus dem Material, was es gegeben hat. Also auf alle Fälle gibt's jetzt 10 Tage lang in Folge neue Lieder. Lieder, die wo nie veröffentlicht worden sind, Lieder, die wo am Plan waren zum Veröffentlichen, Lieder, die wo's vielleicht auch wert sind, fertig gemacht zu werden. Gebt's mir ein Feedback, wenn euch was gefällt, schreibt's mir's in die Kommentare. Und ja, dann freut's euch auf morgen. Und macht's euch keine Sorgen.